Jo Leute, willkommen zu einer neuen Folge, zu einer neuen Serie, würde ich mal sagen, von Formel 1 2015. Ja, ich habe mir gedacht, ich habe mir das Spiel geholt und finde es übel geil. Und ich habe mir gedacht, ich nehme euch mit in eine Meisterschaftssaison. Wir starten natürlich eine neue. Ich überlege bloß gerade, mit welchem Team wir fahren. Ich wäre ja für McLaren, weil ich die allgemein ziemlich gut finde. Beziehungsweise weil sie zu meinen Lieblingsautos gehören. Und wir fahren mit Fernando Alonso auf der Stufe Mittel, weil ich echt noch nicht lange Formel 1 spiele. Aber es ist schon eine... Ja, es ist schon nicht ganz schlecht. Wir machen ein kurzes Wochenende, damit die Folgen nicht immer so lang werden. Ja, ich mache hier einen kleinen Cut und ich würde sagen, wir fahren nur das Rennen. Ihr seht immer nur das Rennen. So, und da sind wir wieder nach kurzen Startschwierigkeiten. Und da geht das Rennen auch los auf dem ersten Grand Prix in Australien. Wir sind momentan auf dem 4. Platz, Räikkönen und Rosberg vor uns. Aber wir können uns auf den 2. Platz schieben und sind jetzt direkt hinter Rosberg. Sehr gut. Sehr schöner Start. Wir sind gerade auf dem 2. Platz, was sehr gut ist. Vielleicht können wir Rosberg noch überholen. Das wäre auf jeden Fall jetzt vorteilhaft. Und da haben wir die Chance. Da haben wir die Chance. Und lässt Rosberg uns überholen. Ja, er lässt uns überholen. Jawohl, wir sind auf dem 1. Platz. Sehr schöner Start. So, wir versuchen jetzt von Rosberg ein bisschen Abstand zu gewinnen. So. Die Kurve nehmen wir nicht so gut. Allerdings ist es jetzt egal. So, dann nehmen wir unsere Abkürzung. Sehr gut. Wir sind auf dem 1. Platz, was super ist. So. Kurve wurde auch gut genommen. So. Und da ist auch schon die erste Runde vorbei. So. Sehr gut, wir sind auf dem Platz Nummer 1. Sehr schön. Und die erste Runde, wir konnten uns auch gut von Rosberg absetzen. So. Und dann schalten wir mal wieder auf Standard. Denn wir sind im Minusbereich, was unser Benzin angeht. Aber wir steigen schnell wieder rauf. So, sehr gut. So. Wir haben auf jeden Fall einen guten Abstand zu Rosberg geschafft. Jetzt müssen wir bloß noch das Ding unfallfrei nach Hause fahren. So, sehr gut. Oh, wir haben einen Abstand von 3 Sekunden. Fahrer hinter mir. Rosberg hinter dir. 4 Sekunden Abstand zwischen euch. Jawohl. Noch 14 Runden. So, das war eben die Sprachsteuerung. Damit können wir mit unserer Box kommunizieren. Wetterbericht. Das Wetter sollte erst einmal trocken bleiben. Wenn sich die Vorhersage ändert, sagen wir dir Bescheid. So, sehr gut. Rosberg ist letzte Runde 1 Sekunde zurückgefallen. Jawohl. Statusreport. Du führst das Feld an. P1. Rosberg liegt hinter dir. 5 Sekunden Abstand zwischen euch. Das Boxenstoppfenster öffnet sich in 3 Runden. Boxenstoppfenster öffnet sich in 3 Runden. Noch 3 Okay. Sekunden. Gut.
unsere Reifen haben schon deutlich Schaden genommen, allerdings dürfen sie noch gut fahren. So. Es sollte nicht regnen. Falls sich eine Sturmfront entwickelt, lassen wir es dich gleich wissen. Sehr gut. Dann gibt es auch keinen Regen. So. Die Runden sind auf jeden Fall hier schnell vorbei, meine ich. Ich muss mich bloß konzentrieren, deswegen entschuldige, falls ich ziemlich wenig rede. Aber ich will auf keinen Fall den ersten Platz hergeben. Es wäre ein super Start in die Saison. Unsere Daten zeigen Abnutzungserscheinungen. Du hast sie wahrscheinlich schon bemerkt. So. Gut, was haben wir denn noch? Du bist auf dem ersten Platz und führst das Feld an. Jawohl. Treibstoff. Ich habe ein Update zum Benzinstand für dich. Wir haben noch 20 Kilogramm übrig. 20 Kilo. Oh. Unsere Benzinlast ist optimal. Benzinverbrauch nach Plan. Sehr gut. So. Fahrer hinter mir. Rosberg hinter dir. Der Abstand beträgt 8 Sekunden. Noch 12 Runden. Also wir bauen hier auf jeden Fall schön den Abstand auf. Wir setzen uns ziemlich gut ab von Rosberg. Und ich hoffe, dass jetzt nichts Schlimmeres mehr passiert. So. Unsere Reifen schauen allerdings nicht mehr so gut aus, vor allem die auf der linken Seite. So gut, wie schaut es von der Temperatur aus? Die hinteren Reifen sind ziemlich kühl, was nicht gut ist. Die sollten eigentlich optimal sein. Oh Gott, scheiße. So, also ich merke schon, dass die Reifen auf jeden Fall nachlassen von dem Grip. Wir rutschen ein kleines bisschen. Aber es geht noch. So. Wie schaut es denn vom Treibstoff aus? Wir sind in einem Plus, das ist dafür sehr gut. Rosberg ist letzte Runde 1 Sekunde zurückgefallen. Jawohl. Oh Gott, scheiße. Oh, wir kriegen keine Verwarnung. Sehr gut. Gut, es sind noch 3/4 Benzin des Startbenzins im Tank. Noch 3/4 der Benzinlast. So. Zustand des Autos. Reifenzustand schlecht. In der Box sind sich alle einig, dass sie nicht gut aussehen. Und ich glaube nicht, dass du damit noch weit kommst. Okay, ich denke, wir können noch 1-2 Runden auf jeden Fall aushalten mit den Reifen. Dafür schauen sie jetzt noch nicht so schlecht aus. Allerdings wird es schon orange, was eigentlich schlecht ist. So. Aber wir dürfen jetzt noch nicht in die Box. Aber wir müssen auf jeden Fall die harten Reifen dann aufziehen, wenn wir in der Box sind. Die halten länger, haben aber dafür weniger Grip. Aber das ist ja nicht so schlimm. Boxenstoppfenster. Dein Boxenstoppfenster ist offen. Boxenstoppfenster ist offen. Beim nächsten Boxenstopp wechseln wir auf Primes. Sehr gut. Es sind jetzt noch 10 Runden zu fahren. Die wechseln eh auf Primes. So. Ich hoffe, die Reifen halten noch durch. Statusreport. Du führst das Feld an. P1. Rosberg liegt hinter dir. 8 Sekunden Abstand zwischen euch. Das Boxenstoppfenster ist offen. Boxenstoppfenster ist gerade offen. Es sind jetzt noch 10 Runden zu fahren.
Oder wir fahren jetzt in die Box, Leute. Wir fahren jetzt in die Box, ja. Ich denke, das ist jetzt die beste Entscheidung. So, mit den harten Reifen können wir dann auch noch mal gut aufdrehen. Denkt dran, diese Runde an die Box zu kommen. Denn unsere Reifen sind auf jeden Fall schon sehr beschädigt. Ihr seht es ja selber in dem Schadendialog, dass der schon dunkelorange ist. Gut, diese Reifen sind jetzt in einem traurigen Zustand. Sei so vorsichtig wie möglich. Du wirst teilweise fahren wie auf Eis. So, und da sind wir in der Box. Mal schauen, ob ein anderer auch noch in die Box fährt. Nein, Rosberg fährt nicht in die Box. Was eigentlich gut ist, denn wir können eher mit dem frischen Reifen fahren. So. Losfahren. Und da haben wir die harten Reifen drauf. Es ist noch niemand in die Box gefahren. Okay, bleib hinter der weißen Linie an der Ausfahrt. Wir kriegen eine Strafe für gefährliches Fahren, falls du auf die Strecke fährst. So, oh Gott. Okay, fahr vor Ricciardo. Gut, und jetzt können wir wieder richtig starten. Eventuell haben wir jetzt Glück Auf P1 vorgefahren. und wir können die anderen überholen. So, da haben wir Ricciardo gleich. So. Komm her, Ricciardo. So, da fährt er uns rein. Aber wir sind an ihm vorbei. P6, du hast dich auf P6 vorgekämpft. So, und jetzt überholen wir auch schon wieder langsam. So, Ricciardo ist hinter uns, alles gut. Die Reifen haben auch noch keinen Schaden. So. Wie schaut's vom Treibstoff aus? Sehr gut, wir haben bald eine Runde Überschuss. Die werde ich nutzen, wenn die anderen in die Box fahren. So. Und da sind auch welche in der Box. Und jetzt werde ich das Benzin auf Fett stellen. Und da ziehen wir an zwei Leuten vorbei. An Hamilton und Vettel. So, das heißt, Rosberg wird in der nächsten Runde definitiv in die Box fahren. Vor uns ist jetzt nur noch Bottas. Was die Benzinlast angeht, haben wir an diesem Punkt noch etwa 60% des Startbenzins übrig. So, das ist mehr als genug. Deswegen können wir auch auf Fett fahren. Wir haben Benzinüberschuss für etwa eine zusätzliche Runde. Damit kannst du nicht ewig mit Mischung 3 fahren, aber für kurze Zeit sollte es dir möglich sein, etwas mehr aufzudrehen. Gut, und jetzt kommen wir auch immer näher an Bottas ran. Weil wir eben die frischen Reifen haben. So. Und jetzt können wir wieder in unserer Spezialkurve fahren. So, Schaden haben die Reifen auch noch nicht genommen. Das ist doch super. So. Jawohl, jetzt fährt einer in die Box. Der zweite fährt auch in die Box. Und jetzt holen wir uns Platz 1 wieder. Jawohl, alle drei sind in der Box. Das heißt, wir können uns jetzt Platz 1 wiederholen. Und das werden wir auch. Sehr schön. Das heißt, meine Strategie ist aufgegangen. Nach einem Überholmanöver die Führung übernommen. So, und da sind wir auch schön auf Platz 1. Mal schauen, wie wir den Abstand ausbauen können. Auf Rosberg. Du solltest noch mindestens ein paar Runden haben, bevor du Probleme mit dem Reifen bekommst. Aktuell sind sie in gutem Zustand. So. Mich würde interessieren, mit was für Reifen Rosberg jetzt auffährt.
Aber ich glaube nicht, dass wir das nachschauen können irgendwie. So. Okay, wir sind bei der Hälfte unserer Benzinlast. Bei der Hälfte. Oh, das heißt, wir sind immer noch im Überschuss. Oder? Ja, immer noch deutlich im Überschuss. Wir können ruhig noch mit Fett fahren. Obwohl, ich glaube, ich werde mir das dann später aufheben für die letzten Runden. So. Gut, dann fahren wir jetzt auf der Standardmischung. Wenn ich Glück habe, ist meine Strategie aufgegangen mit den harten Reifen. Aber schaut schon so aus. So, sehr gut. Fahrer hinter mir. Rosberg hinter dir. Der Abstand beträgt 11 Sekunden. Oh. 11 Sekunden ist aber deutlich. Ein halber Boxenstopp. Das Gute ist, er kann auch kein DRS aufzünden. Es wäre jetzt noch ein Traum, wenn er einen Unfall bauen würde. Aber wenn jetzt nichts Schlimmeres passiert, haben wir das Podium. Beziehungsweise sind wir auf Platz 1. Und das wäre ein optimaler Start für das erste Rennen der Saison. Für McLaren. So. Jawohl, Räikkönen hat auf Rosberg auch 3 Sekunden Abstand. Das heißt, er kann kein DRS aktivieren, denn dafür braucht man 1 Sekunde Abstand. Das heißt, es sieht alles super aus für uns. Jetzt fangen unsere Reifen an zu schwächeln. Aber sie haben auf jeden Fall noch ein paar Runden Luft. So. Gut, dann fahren wir jetzt auf Fett. Nein, scheiße, ich habe auf Standard gedrückt. Ach, egal. Wir müssen den Schaden im Auge behalten. So, dann fahre ich jetzt noch ein bisschen auf Fett. Rosberg war letzte Runde einige Sekunden langsamer als du. Nicht nachlassen. Okay. Wenn Rosberg eh langsamer ist, dann kann ich auf Standard schalten. Benzin-Update für dich. Es sind noch 40% des Startbenzins übrig. Oh, viel zu viel. So. Oh, wir haben 15 Sekunden Abstand. Wenn wir den Abstand weiter ausbauen, heißt es, dass wir eventuell noch einen Boxenstopp schaffen können. Das heißt, wir kommen ganz sicher ins Ziel. Und da vorne ist auch schon der letzte, das heißt, wir überrunden sogar gleich einen. So, sehr schön. Auf Fett. Die gerade. Dann kann ich wieder auf Standard schalten. Das Doofe ist, dass sich jetzt unser linker Vorderreifen langsam wieder färbt. So.
Fahre hinter mir. Rosberg liegt hinter dir. Über 15 Sekunden Abstand. 17 Sekunden. Jetzt sind es noch 4 Runden. Sehr schön. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das war jetzt hier aber kurz spannend. Von der Temperatur ist alles perfekt. Gut, dann sind wir ja auf jeden Fall gut dabei. Wir müssen nur versuchen, dass unsere Reifen auf jeden Fall safe ins Ziel kommen. Sonst könnte das sehr ins Auge gehen. Rosberg ist letzte Runde 1 Sekunde zurückgefallen. Sehr gut. Ich versuche jetzt mal unsere Reifen hier zu schonen. Denn wir müssen noch 3 Runden damit jetzt aushalten. Oh Gott, das war gefährlich für unsere Reifen. Okay, das Auto sollte jetzt viel leichter sein. Wir haben nur noch etwa 25% Benzin übrig. Ich bin ja gespannt, ob Rosberg näher an uns rankommt. Dadurch, dass wir so vorsichtig fahren. So, wäre cool, wenn Mary uns jetzt vorbeilassen würde, und das tut er auch. Sehr schön, danke. So. Hoffentlich crasht Mary uns jetzt nicht. Oh nein, die werden langsam orange, die Reifen. Aber wir müssen noch 2 Runden aushalten. Das könnten wir schaffen, wenn wir Glück haben. Zwischen dir und deinem Hintermann liegt eine Lücke von 15 Sekunden. Okay, 15 Sekunden sind auf jeden Fall gut. So, sehr schön. Also wenn jetzt kein Reifenplatz mehr kommt, dann haben wir das Rennen sicher gewonnen. Die Reifen müssen jetzt nur noch eine Runde aushalten. Eine einzige Runde. Ich fahre eh schon sehr schonend. Komm Reifen, eine Runde werdet ihr doch noch schaffen. So, sehr schön. Und das ist die letzte Runde. Dann wären wir auf dem ersten Platz. Rosberg nimmt dir derzeit pro Runde 3 Sekunden ab. 3 Sekunden. Das kann er ruhig machen. So. Oh, das wird knapp. Obwohl, es wird gar nicht so knapp. Unsere Reifen schauen noch sehr gut aus. Also sie sind zwar orange, aber noch in einem guten Bereich orange.
Das heißt, wir könnten das Rennen hier safe mit nach Hause nehmen. Und da kommt nochmal die S-Kurve und jetzt kommt eh gleich das Ziel. Das heißt, wir haben eigentlich schon so gut wie gewonnen. Wenn ich jetzt keinen dummen Fehler mehr mache, dann haben wir gewonnen. So. Und es sieht so aus, wir müssen noch 2 Kurven fahren. Und dann haben wir das Rennen hier gewonnen. Sehr schön. Und die letzte Kurve. Und da haben wir den Grand Prix von Australien gewonnen. Wir stellen nochmal auf Fett. Schauen uns nach hinten um. Niemand in unserer Nähe. Und da haben wir gewonnen. Das erste Rennen gehört uns. Und ja, da stehen wir auf Platz Nummer 1. Neben uns sind Rosberg und ich glaube, das ist Sebastian Vettel. Und da halten wir den Pokal. Und da kommt die Siegerehrung. Sehr schön. So, ich bin auf jeden Fall zufrieden mit dem ersten Rennen. So, und da haben wir gewonnen. Sehr schön. So eine Leistung können wir von einem erfahrenen Fahrer wie Alonso immer erwarten. Das war Weltklasse. So, somit sind wir auf Platz 1. Und dann würde ich sagen, Leute, ich hoffe, euch hat dieses Rennen gefallen. Wenn ihr mehr davon sehen wollt, dann sagt auf jeden Fall Bescheid. Ich gebe mir auf jeden Fall Mühe. Und dann würde ich sagen, ciao Leute, haut rein. Und wir sehen uns in der nächsten Folge von Formel 1 2015.